Ja, meine Freunde, Lachs ist wieder back in the business. Einfach da Kamera klauen, G, Mann, ja. Ja, Hunger, Mann. Ja, verfickt Hunger, Mann. Ich habe drei Portionen gefressen, Mann. Und jetzt geht's weiter, Bruder. Hallo zusammen, da ist der Rylo. Ich begrüße ganz herzlich nach 4 Wochen endlich wieder mal mit dem neuen Video. Was ist passiert? Ganz kurz an dieser Stelle. Ich hatte Corona gehabt und nach Corona habe ich gewisse Symptome einfach nicht mehr recht weggebracht. Wie zum Beispiel ein Reizhusten, der mich mega gehindert hat, ein cooles Video für euch zu machen. Ich merke es selbst jetzt noch, nach 3 Wochen. Ja, ich habe es einigermaßen jetzt wieder im Griff. Und ja. Kommen wir zum eigentlichen Thema. Genau, und zwar bezüglich dem YouTuber-Treff, bezüglich am zweiten YouTuber-Treff nach dem letzten, wo ihr da sicher schon gesehen habt, vom Kiss Marry Kill Video. Das ist der erste Treff gewesen und jetzt an Karfreitag der zweite Treff in Zürich. Und natürlich hat der Purzel und ich ein mega cooles Spiel für die YouTuber vorbereitet, nämlich eine Schnitzeljagd mit Zürcher Sehenswürdigkeiten. Wir haben wir durcheinander Sehenswürdigkeiten zusammen gebastelt, eine Route durch Zürich gebastelt, beziehungsweise zwei Routen, und die haben müssen an einem bestimmten Ort. Wir haben geschaut, dass beide Routen etwa gleich lang sind, und dann haben wir die zwei YouTuber-Gruppen einfach losgeschickt. Die Gruppe vom Purzel ist der Lerso dabei gewesen, Dana Boro ist dabei gewesen und der Obscuro 94 ist bei der Gruppe Purzel dabei gewesen. Bei meiner Gruppe ist der Martin Bommeli, der Martina Kopp und meine Freundin dabei gewesen. Und dann sind wir los und es ist ein mega ein cooler Tag gewesen. Wir haben uns am Schluss natürlich an dem Ort getroffen, wo sich die Gross-YouTuber 2019 dazu mal auch getroffen haben, auf der Rentenwiese bzw. Beim Seebad Engi, glaube ich. Und wir haben einen mega coolen Tag gehabt, wir haben coole Aufnahmen gemacht und zu dem kommen wir jetzt. Aber bitte, Leute, einfach niemals vergessen, egal was euch irgendein YouTuber in diesem Land auch erzählt, die Schweizer YouTube-Szene ist noch lange nicht tot. Es ist sehr interessant, dass die Aussagen kurz vor Ostern nämlich gefallen sind, weil für mich ist das, was am letzten Freitag passiert ist, eher eine Wiedergeburt. Und irgendwie, auch wenn ich nicht sehr christlich veranlagt bin, hat es doch ein schönes Sinnbild bezüglich Ostern und geniessen es. 2022, ich habe schon x-mal gesagt, es wird ein cooles YouTuber-Jahr und ich freue mich, weiterhin mit euch gemeinsam können zu wachsen. Lasst natürlich auch gerne ein Abo da und natürlich auch bei denjenigen, die selbstverständlich am Event dabei sind. Unbedingt übrigens nicht vergessen, Auffahrt dieses Jahr, sprich in 4 Wochen, sind YouTuber auch herzlich natürlich wieder willkommen. Fürs nächste Event, auch da gibt es auf Instagram dementsprechend schon die ersten Stories. Besten Dank und ich würde mal sagen, jetzt kommen wir zu der Zusammenfassung, zu dem, was wir an diesem Tag, Karfreitag, für euch aufgenommen haben. Let's go! Egal. Peace. So, ich bin in Zürich angekommen, der Rylo ist auch schon am Start, schön, was am Aufnehmen. Ja, ich bin dich am Aufnehmen, wie du am Aufnehmen bist. Das kann ich nicht bringen, ne? Das kann ich nicht bringen. Wieso kann ich das nicht bringen? Nein, du das Handy weg. Ego da. Ist es wirklich nicht ins Casino wirklich nicht einzeichnen? Ja, meine Freunde, Lachs ist wieder back in the business. Einfach da Kamera klauen, G, Mann, ja. Ja, Hunger, Mann. Ja, verfickt Hunger, Mann. Ich habe drei Portionen gefressen, Mann. Und jetzt geht's weiter, Bruder.